Du gehst mir aber nicht raus. Dann halte ich noch den Krampus. Grossi, ich bin 25. Ich glaube, mich will der Schmutzli sicher nicht in meinen Sack stecken, antwortet Lina lachend. Und sonst tue ich halt noch ein Sprüchli aufsagen. Saminiki Necki, hinterm Ofen stecken. Der Krampus ist nicht der Schmutzli, unterbricht die alte Dame sich streng. Da in Drostorf schaut immer noch der Teufel in den Wäldern und wartet, bis er unartige Kinder kann verschleppen. Manchmal ist ihre Großmutter ja schon ein bisschen dramatisch und abergläubisch. Gut, da in dem kleinen tschechischen Dörfli sind irgendwie alle ein bisschen so. Neue Leute sind schon lange nicht mehr zugezogen und mittlerweile wohnen da wirklich fast nur noch alte und ein bisschen verschrobene Menschen. So sind aber viele längst vergangene Brüche und Legenden nie verwässert worden. Und für viele da noch genauso präsent wie und je. So auch die Geschichte vom Krampus. Das Grosse von der Lina warnt sie natürlich nicht zum ersten Mal vor dem Krampus. Der Krampus ist ein etwas ungemütlicher Zeitgenoss, der eine Art Begleiter vom Samichlaus ist. Also ein bisschen wie unser Schmutzli, nur eben in viel böser. Er wird als teuflische Gestalt beschrieben, mit Tierhaut und Hörner und einer furchteinflößenden Fratze. Und mit seinen langen Krallen packt er scheinbar die Kinder, die nicht brav waren. Lina, ich weiss, du glaubst, dass das nur ein Brauch ist, wo es an vielen Orten in Europa nur noch so spasseshalber als Umzug gibt. Aber der Krampus von Drostorf, der ist echt! Sie schaut Lina mit ihren durchdringenden, hellblauen Augen an. Sie scheint das wirklich ernst zu meinen. Okay, mal angenommen, der Krampus geistert hier tatsächlich in den Wäldern rum. Warum sollte ich denn noch seine Zielgruppe sein? Ich gehe doch nur ins Bohemia für eins trinken mit Marek. Wir wollen wieder mal ein bisschen in alte Zeiten schwelgen und an unsere Sommerferien zurückdenken, wo wir doch beide als Kind immer hier verbracht haben. Ja, der Marek, der kommt ab von der Stadt, von Prag. Darum haben ihn seine Verwandten nicht gewarnt. Aber Grossi, wir sind doch keine kleine Kinder mehr, sagt ihre Enkelin langsam ein bisschen genervt. Der Krampus nimmt auch die mal Kinder sind. Und heute ist der 5. Dezember, sein Tag. Lina hat das Gefühl, dass das Blau der Augen vom Grossi in dem Moment noch eisiger geworden ist. Mit besorgter Miene starrt die alte Frau aus dem kleinen Fenster auf zum Waldrand. Lina folgt ihrem Blick und hat für einen kurzen Moment das Gefühl, dass sich dort etwas Grosses zwischen den Bäumen bewegt. Auch wenn es ihr mittlerweile schon ein bisschen mulmig zumut ist, zieht Lina ihren Mantel an und nimmt die Kappe und den Schal vom Haken. Schliesslich hat sie es Marek versprochen. Sie haben sich sicher seit 8 Jahren nicht mehr gesehen. Ob sie ihn überhaupt noch erkennt? Ich bin ganz vorsichtig, Grossi. Indianer ihrem Wort, sagt Lina und legt ihrer Großmutter die Hand auf die Schulter. Die sagt nichts, steht auf und umarmt ihre Enkelin. So als würde sie ganz lang nicht mehr sehen. Lina zieht die knarrige Haustür hinter sich zu und geht raus in den kalten Abend. Die Beise schlägt ihr entgegen und sie zieht den Schal noch ein bisschen enger um ihren Hals. Langsam stapft sie dem schneebedeckten Weg entlang, führen zu der einzigen Beiz im Dorf. Keine Menschenseele ist unterwegs. Irgendwie schon ein bisschen gespenstige Stimmung. Dass Lina immer wieder sieht, wie gewunderte Leute hinter den Vorhängen schauen, hilft dieser Tatsache auch nur bedingt. Nach ein paar Minuten von dem ungemütlichen Spaziergang erkennt sie am Ende der Straße endlich das Schild vom Restaurant Bohemia. Dem Schild würde es, glaube ich, wieder mal gut tun, wenn wir es putzen täten. Mit der dick eingepackten Hand macht Lina gestabig die Tür vom Resti auf. Die warme Luft und der feine Duft von Gulasch und Zwitschgewa lässt sie die Stimmung von vorher sofort vergessen. Im Schankraum hat es nur wenig Leute. Dort hinten im Ecke ein alter Mann, der ganz grimmig reinschaut und sich an einem Bier festhebt, wo mehr Schaum ist als etwas anderes. Hinter dem Tresen ein Wirtepaar, das sicher auch schon bald im Alter von ihrer Großmutter ist. Und dann natürlich, in der Mitte des Raums, ein junger Mann, der mit dem breitesten Grinsen auf sie zuläuft. Der Marek. Ahoi, Lina! Die Freude ist riesig, als sie ihren Kindheitskollegen endlich wieder in die Arme schliessen kann. Auch wenn er fast den Schnuff wegbleibt dabei. Stark ist er geworden, denkt sie erstaunt. Wo sie ihn so anschaut, fällt er auch sofort auf, dass er nicht mehr so schmächtig ist wie damals als Teenie. Die Schultern sind breiter und die Haare wilder geworden.
Seine Haare sind so zerzaust, dass 2 Strähnen aussehen wie 2 kleine Teufelshörnchen. Auch sein Style hat sich definitiv geändert. Das dünne Bahnhofshänger hat er jetzt gegen einen zotteligen Fellmantel und Lederhosen eingetauscht. Neben dem Bart sind auch seine Nägel irgendwie lang geworden. Sogar langsam abblätternder schwarzer Nagellack meint sie zu erkennen. Aber eins ist geblieben. Das wunderschöne, verschmitzte Lachen mit dem Schalk in den Augen. Auch wenn durch das schummrige Licht in der Taverne seine Augen etwas dunkler als früher erscheinen, haben sie die Wirkung auf sie nicht verloren. Spätestens mit dem ersten sehr schaumigen Bier in der Hand ist es zwischen ihnen auch wieder genauso vertraut wie damals in der Sommerferien. Der Abend vergeht wie im Flug und was dann schon langsam gegen Mitternacht zugeht, brechen sie wieder auf in die dunkle, kalte Nacht. Hey, haben wir auf dem Heimweg noch einen kleinen Abstecher zu unserem alten Geheimversteck machen? Zuerst zögert Lina ein bisschen. Es ist schon hure kalt und sehr dunkel. Schon nicht gerade Waldwetter. Ach komm, Lina, es ist ja nur ein kleiner Umweg bis zum Haus von deinem Grossi. Es wäre doch lustig, weißt du, so wie früher. Er stupst sie in die Seite und grinset. Der eine Zahn scheint er, glaub mal abgebrochen zu haben. Er ist etwas spitziger als die anderen. Aber das macht sein Lächeln nur noch charmanter. Und so kommt es, dass er sie auch nach all diesen Jahren immer noch zu fast allem überreden kann. Okay, was du bist, sagt sie lachend. Der Lina kommt auf dem kurzen Weg Richtung Wald noch in den Sinn, dass sie ja eigentlich dem Grossi versprochen hat, vorsichtig zu sein. Ein Abstecher in den Wald hätte die sich wohl sicher nicht darunter vorgestellt. Der Gedanke ist aber nur flüchtig. Und freudig aufgeregt macht sie sich mit dem Marek auf den Weg zu dieser verlassenen Jagdhütte, wo sie früher so viele von ihren heissen Sommertagen verbracht haben. Dort im Wald war es gleich, ob es die Heimat wieder schwierig war oder einem der erste Liebeskummer geplagt hat. Der Weg war im Sommer aber definitiv gemütlicher als so mitten im Winter. Mit dem Fokus mehr auf dem Pfad vor ihr als auf ihre Umgebung gerichtet, bekommt Lina kaum mit über, was um sie herum passiert. Darum fallen ihr das mal auch die gewundrigen Nachbarn hinter den Vorhängen nicht auf, wo sie den steilen, rutschigen Hang draufläuft. Dort oben angekommen, sehen sie ja schon ziemlich schnell das Geheimversteck. Die alte Hütte sieht noch viel verlotterter aus, als das Lina in Erinnerung hatte. Vielleicht liegt es aber auch daran, dass die Landschaft rundum ein bisschen karger ist als im Sommer. So oder so wird Lina das Gefühl von Enttäuschung nicht ganz los. Sie hat gedacht, dass sich das alles wie Heimkommen anfühlen wird. Stattdessen fühlt sie sich da irgendwie fremd und unbehaglich. Was ist eigentlich mit dem Stapel von Säcken, der dort am Boden liegt? Meine Großmutter hat mir fast nicht gehen wegen dem Krampus. Wahrscheinlich hat sie gemeint, er steckt mich noch in einen von diesen Säcken da vorne rein. Fehlt nur noch, dass irgendwo noch eine Rute rumliegt. Witzelt Lina, um sich selber von der Stimmung abzulenken. Meinst du so eine? Sagt der Marek, der auf einmal tatsächlich mit einer Rute vor ihr steht. Der Lina bleibt kurz die Sprache weg. Ist dort hinten am Boden gelegen? Meint er und wirft die Rute ins Gebüsch. Vielleicht benutzt die Hütte ja jetzt den Krampus als Geheimversteck. Scherzt er. Die Lina lächelt, aber irgendwie läuft es ihr trotzdem eiskalten Rücken drauf. Reiss dich zusammen, Lina. Das sind nur Kindermärchen, denkt sie sich und macht die Tür zum Häuschen auf. Es sieht noch fast aus wie früher. Die gleichen Stühle, der gleiche Tisch, die gleichen Geweih. Die gleichen Geweih? Haben die schon immer dort gehangen? Lina könnte nicht mal sagen, um was für Tiere es sich handelt. Rehe sind es sicher nicht. Vielleicht ein Steinbock. Aber da in der Gegend hat es doch keine Steinböcke. In Gedanken versunken versucht Lina, ihre nicht vorhandenen Jägerskills anzuzapfen. Plötzlich packt sie jemanden an den Schultern. Es tut mir leid, Lina, sagt Marek. Hoffentlich auch. Jetzt habe ich schon fast gemeint, der Krampus hat mich gefunden. Sagt Lina und will sich zu ihrem Kindheitsfreund umdrehen. Doch sein Griff ist eisern und seine Nägel bohren sich wie lange Klauen durch ihren Mantel. Mit einem tiefen Grollen in der Stimme sagt er noch einmal. Emidorito. Es tut mir leid.